Trainingsfahrzeuge. Ich kann Ihnen eines verraten, nämlich die von Rainer Braun. 84-jährig ist er, eine Moderatorin tatsächlich mitgestaltet. Vor 60 Jahren hat er hier auf dem Nürburgring zum ersten Mal als, er sagt es so gerne, als Ansager gearbeitet, als Rennstreckenmoderator und diesen wird es sogar Zeit, dass wir dann gemeinsam Ihnen dieses Geschehen hier des DTM Klassik Sonderlaufes zu beschreiben. Dieses Auto startet in der Einladungsklasse 4 und beschreibt die Geschichte des Porsche Carrera Cups, der natürlich im Rahmenprogramm Porsche 911 Carrera 2 der Baureihe 964, damals für 265 PS unterwegs. Und ein solches Auto bringt uns der Eidgenosse Thomas Braun an den Start. Das ist zu einem 964. Auf der starken Zielgeraden jetzt zuschauen, die haben ein Originalauto aus der deutschen Rennsportindustrie. Damals von Jörg Obermoser gefahren in den goldenen Warsteiner Farben. Dieses Auto. Präsentieren zu können, also mit Abstand der Mann mit der weitesten Anreise. 14 Autos sind im Augenblick auf der Strecke. Ein Sorgenkind im Feld war heute. Einsatzauto von Hans-Joachim oder Striezel-Stuck. Da gab es ein Motorproblem und die große Frage wird sein, ob dieses Auto noch zurückkehren kann. Das originale DTM-Einsatzauto von Bernd Schneider aus der Saison 2005. Vor 18 Jahren die deutsche Tourenwagenmeisterschaft oder deutsches Tourenwagen Masters, wie es damals geheißen hat, bestritten hat in dem aus Dresden mit Startnummer 11, der sitzt in einem Ford Sierra RS 500. Cosworth aus der britischen Tourenwagenmeisterschaft 1990.
Dresden. Und wäre das bereits das Qualifying, wäre das die erste Startreihe. Das Ganze natürlich gehört, die über eine Minute brauchen für so eine Runde 1:01,5 hat er vorgelegt. Anton Werner auf der Nürburgring Nordschleife dabei gewesen sind. Dieses Auto hat 10 Einsätze beim 24-Stunden-Rennen hinter sich gebracht im Team von Martin Haas. Dieser Audi 200 Quattro Turbo, der eingesetzt wird von MTM, das steht für Motorentechnik Meier aus Ingolstadt, der ist gar nicht so genau beziffern, hat sehr viel mit dem Turboladedruck zu tun, ist eine riesige Turbine installiert und dieses Auto mit Sicherheit seine Rundenzeit jetzt 56,714, damit befindet er sich in derselben Sekunde. Saugmotor, ein 8-Zylinder allerdings auf dem 91er Stand, also ein bisschen Leistungsstärke. Also ein 8-Zylinder Motor dort installiert mit Subaru unterwegs. Der Essener Baumschulist ist er von Beruf gewesen, bevor er Berufsrennfahrer wurde. Seine große Sternstunde schlug 1988 in Mansfield beim Flugplatzrennen damals. 45 Minuten lang lief damals und damit gründete ein Betrieber seine Laufbahn als bei den 24 Stunden von Le Mans, damals auf einem seriennahen Porsche 930 Turbo der Gruppe B, gemeinsam mit den Schweizern Claude Aldi und Jean Pierre, das war damals sein erster Einsatz bei Sprintdistanz ist der Essener verdammt schnell unterwegs. Das zeigt er in diesem freien Training mit dem im Augenblick einmal trainingsbesten Audi. Folgt auf dem zweiten Rang und Ford Sierra von Nuco Motorsport Classic aus Berlin-Nürnberg eingesetzt. Rückstand 0,479 Sekunden. Dann Anton Werner Favoriten im Feld im 2005er Mercedes-Benz, also ein Class-1-Auto schon auf Gitterrohrrahmenbasis. Dessen großer Widersacher in diesem Rennen Stefan Rupp aus Landshut im 2007er Audi Trainingszeit jetzt verbleibt 13 Minuten und 30 Sekunden sind es, also die ersten 12 Minuten in diesem da gibt es viele spannende Autos, zum Beispiel einen Ford Escort RS 2000 in beige
ist der lackiert mit einer legendären Beschriftung. Da steht Sinziger Mineralwasser drauf. Und auf diesem Auto, da lernte ein gewisser Olaf Manteuffel 1982 die großen Driftwinkel beherrschen im deutschen Rundstreckenpokal. Eine glattgefederte Starrachse aus dem Ford Transit an der Hinterhand, und das war natürlich die Melange, aus der große Driftwinkel erwuchsen, und damals haben sie sich riesig damals eingesetzt haben. Der Mann war Fliesenleger aus Köln-Nippes und hat tatsächlich bei sich im Keller diese Motoren vorbereitet, und ich hatte persönlich vor genau 30 Jahren, 1994, mal das Vergnügen, diesen Keller besichtigen zu dürfen, wo andere Leute vielleicht Kartoffeln und Einmachtgläser aufbewahren. Da hat Gerd Brauneiser diese Motoren vorbereitet, und sein Video ist Trans-Europa-Trophäe ist das Ganze, und es war der Vorläufer der späteren Gruppe A, also des Segen am und dann 1984, da schließt sich dann der Kreis. Im Obervitesse von Frieder Nickel aus Aachen. Und genau das ist der Anlass, an diesem Wochenende Ihnen dieses Feld hier zu zeigen. Schauen wir mal rein ins Klassement. Bis zum 5. Platz waren wir vorgedrungen. Thomas Braun im Schweizer Porsche 964 Carrera Cup. Der kann sich an der 5. Position etablieren. Rang 6 dann für einen der jüngsten im Feld, 25 in einem BMW E36 teilt sich dieses Auto an diesem Wochenende mit einem weiteren geschichtsträchtigen bei der Hitzeschlacht, die wir sehr wahrscheinlich erleben werden, noch einmal ins Lenkrad zu greifen und Ihnen hier einen zurückgefallen, also da hat es einen Platztausch gegeben. Rang 7, auch das ein berühmtes Auto, das kennen Sie aus den 90er Jahren, ehemals vom Berliner Gerd Ruch gefahren in der deutschen Tourenwagenmeisterschaft, einen Ford Mustang GT 5,0 in Schneeweiß mit dicken, breiten Kotflügeln. Das Auto ist restauriert worden aus Kellberg, der an die 7. Position vorgerückt ist, Startnummer 22. Der ist 1994 ausgeht und ist dann noch ein Jahr mit einer Mercedes C-Klasse unterwegs. So ein schneller Ford Sierra RS 500 mit einem Vierzylinder-Turbomotor mit Peter Kohl. Das ist ein italienisches Auto, das ursprünglich einmal eingesetzt worden ist vom Jolly Club Milano. Und wenn Sie auf dieses Auto mal auf die Fahrertür schauen und das im Fahrerlager Beppe Galliani, der hat zwar ganz kurz in die Formel 1 angesagt, 9. Position. 10. dann, das ist der Kurkenmeier aus Chemnitz, ein BMW 320.
notiert auf dem gesamt 11. Rang mit diesem ungemein wertvollen entlang fährt und dann auf 51 unten in der Grundlichtkehre, da muss man schon das Herz in beide Hände nehmen. Und umso höher ist die Leistung des Skandinaviers einzuschätzen mit dem jetzt 11. platzierten BMW 320. 3 Minuten verbleiben auf dem Norrisring bei diesem, ich nenne es mal so, Schaurennen des DTM Classic. Zeigen wir Ihnen das am Norrisring exklusiv. Deutsche Produktionswagenmeisterschaft. So hat das 1984 hier begonnen und diese Jubiläumsfeier. Stefan Hückel bei Start und Ziel vorbei. Ein Stückchen weit verändern kann nach vorne hin. Nein, es ist nicht der Fall. 56,948 ist seine Rundenzeit im Augenblick. Wie wir sie seit einigen Minuten hier konstatieren dürfen auf dem Norrisring. Nachher übrigens kurz vor 6 dann das Qualifying. Da geht es dann tatsächlich um die Startaufstellung für das erste Rennen am Morgen. Sprecherkabine und dann werden wir Ihnen viele so viele schneller unterwegs. Seine Zeit damals eine 50,7, da ist er jetzt 6 Sekunden von entfernt. Also kann sehr, sehr gut sein, dass er das Auto jetzt ein bisschen rollen lässt, um es mechanisch auch nicht allzu sehr zu beanspruchen. Denn Sie sehen das ja, nach jedem Training fehlt mal einer, dann muss wieder etwas repariert werden. Diese Autos sind nicht einfach zu handhaben. Man muss da sehr, sehr viel Energie und Liebe und leider auch Geld reinstecken, damit diese Autos Ihnen hier so präsentiert werden können. Es gibt eine ganze Reihe professioneller Dienstleister, die diese Fahrzeuge heute betreuen und einsetzen.